Tag zusammen, mein Name ist Gustav Sommer, für die, die mich noch nicht kennen. Ich stehe hier auf der Dammstraße bei Götterswickerham. Es ist 11 Uhr und wir warten auf die Sprengung, die um 12 Uhr stattfinden soll von dem Kamin, von dem Schornstein der ehemaligen Rauchgasentschwefelung. Ja, das Wetter ist bescheiden. Es ist windig, bewölkt. Zwischendurch regnet es auch mal. Und ja, gestern war ich hier, da war das Wetter optimal. Da machen wir jetzt einen kleinen Rückblick hin. Dann seht ihr noch mal ein paar schöne Bilder vom Fallbett, von den Sprengvorbereitungen mit den Sollbruchstellen und so weiter. Ich schalte um. Tag zusammen, mein Name ist Gustav Sommer, Foto Gustav, für die, die mich noch nicht kennen. Wir sind am Vortag der Sprengung des Kamins in meinem Rücken. Der war mal über 200 Meter hoch, ist um 40 Meter gekürzt worden durch konventionelle Knabbertechnik mit einem Spezialbagger. Und es ist heute der letzte Tag, wo er einen Sonnenuntergang sieht. Morgen um diese Zeit ist er dem Erdboden gleichgemacht. Das geschieht mit einer Sprengung von thüringischen Spezialisten, die auch den Kühlturm hier am 3. Dezember 2023 gesprengt haben. Ich verlinke da mal auf mein Video von damals und auf ein Video von Uwe Bachmeier von damals. Uwe Bachmeier ist Drohnenpilot, ist vielleicht morgen auch hier zur Stelle. Wir wollen versuchen, aus der Entfernung die Sprengung zu filmen und zu dokumentieren. Ob das gelingt, wissen wir nicht so genau, denn das Gelände ist weiträumig abgesperrt. Ja, wir haben blauen Himmel heute am Donnerstag. Ob das morgen Mittag so sein wird, gegen 12 am 19. Dezember 2025, wenn dieser Kamin der ehemaligen Rauchgasentschwefelung zu Fall gebracht wird. Ja, freut euch auf ein paar schöne Bilder vom letzten Tag, vom letzten Nachmittag bei Sonnenschein, von dieser Rauchgasentschwefelungsanlage, von diesem Rauchgasentschwefelungskamin. 20 Jahre war sie in Funktion, nicht viel länger hat sie gestanden und ab morgen Nachmittag um diese Zeit ist das Teil Geschichte. Bei dem schönen Wetter lassen wir gleich noch mal meine Drohne aufsteigen, meine kleine fliegende Kamera, meine Hoover Pro Drohne, die hier im erlaubten Bereich mit genügend Abstand zur Hochspannungsleitung, mit natürlich genügend Abstand zu den Grundstückgrenzen des Kraftwerks, denn wir wissen, die Rohrbarone, die ehemaligen, sind da durchaus manchmal empfindlich, wenn man sich ihnen zu sehr nähert und zu viel berichtet. Aber wir sind hier völlig im legalen Bereich, auf einer öffentlichen Straße, auf einem öffentlichen Bürgersteig und schauen mal eben panoramamäßig über den Zaun. Im Vordergrund sehen wir das Fallbett. Wer mein Update vom November diesen Jahres zum Kraftwerk Förde gesehen hat, kann mit mir erkennen, dass doch das Fallbett nochmal erheblich vergrößert wurde. Mehr Bahnen und die Aufstellung sieht auch höher aus. Am rechten Bildschirmrand sehen wir den Rhein durchs Bild fließen. Zwischendurch blende ich noch mal ein paar Bilder ein von den Vorbereitungen. Die Sollbruchstellen sind teilweise erkennbar, sind auch nicht so einfach zu fotografieren gewesen, weil der Zaun sichert das Gelände natürlich ab und das respektieren wir natürlich auch. Das Gebüsch ist nach wie vor dicht. Sodass wir nicht so leicht fokussieren können auf die sogenannten Sollbruchstellen, die in den Schornstein gefräst sind. Mit roten Pfeilen habe ich die Sollbruchstellen markiert.
damit ihr sie auch bei dieser Drohnenaufnahme leichter ausmachen könnt. Hinter den größeren weißlichen Flächen dürfte ein größter Teil der Sprengladung sich verbergen. Aber wir schalten jetzt mal gleich um nach morgen und seid gespannt. Es ist 10:30 Uhr. Um 12 Uhr soll planmäßig die Sprengung stattfinden. Ich schwenk mal rüber zum Uwe, der ist auch da, ist Drohnenpilot. Und wir überlegen noch, ob wir dürfen oder nicht. Er meint, er darf nicht. Er hat da leider recht, denn es ist nicht erlaubt. Aber der Uwe hat auch Kameras dabei und macht dann schöne Bilder. Produzieren. Ich gehe mal runter zum Rhein, zumindest in die Richtung. Der Schiffsverkehr ist eingeschränkt. Ich hatte im Vorfeld gelesen, dass er vermutlich sogar ganz gesperrt wird während der Sprengung. Die Polizei vor Ort erzählt aber eine andere Story, so dass der Schiffsverkehr doch stattfinden wird und demzufolge das Drohnenverbot für Privatpersonen nach wie vor nach den Regeln, die uns allen bekannt sind, besteht. Das Wetter ist suboptimal, um das mal vorsichtig auszudrücken. Es ist windig, kalt, zwischendurch kommen mal ein paar Schauer. So, der junge Mann vor uns startet gleich seine Drohne. Die ist von dem Abrissunternehmen Pur, glaube ich. Nur wenige Drohnenpiloten haben eine Fluggenehmigung für ihre Flugobjekte erhalten. So, die ersten Signale ertönen. Wie spät ist es denn? 10:45. Wasserpolizei fährt auch gerade vorbei. Und der Güterschiffsverkehr läuft noch. Wir machen nochmal einen Schwenk im WDR vorbei. Der ist in der Zwischenzeit auch da. Und gucken nochmal auf den Rhein. Am Horizont sehen wir das noch in Betrieb befindliche Kraftwerk Walsum.
Der Uwe Halt mal deins. macht eine Pause. Ja, gerne. Dafür ist er da. Das sieht ja nach einem guten Plan aus. Ja, Darf ich filmen? Ich bin Foto Gustav. wie auf Ende. Kommst du aus Fernsehen? Und passt du schön auf? Hm? Ja, Schutz und Wachhund. Wunderbar. Aber du scheinst viel Durst zu haben. Ja, hier stehen wir. Haben wir noch ein zweites Kämmerchen, eine Action-Cam am Telegrafenmasten. Ja, die Zeit schreitet voran, es ist in der Zwischenzeit 11:30. Florian Langer von der NRZ Dienstag. Hallo. Ja, herzlich willkommen. Ihr berichtet ja auch fleißig, ne? Genau, ja. Ja, dann machen wir schöne Berichte. Mach ich. Ihr seid auch live dabei heute, habe ich gehört. Wir Im sind auch live dabei, genau. Genau. Okay. Und gibt es auch einen guten, großen Artikel? Natürlich, immer. Dann hier reines Privatvergnügen? Ja, genau. Ich mache das aus Lust an der Freude. Ja. Dass ich damit Geld verdienen müsste, so wie du. Aus dem Alter bin ich Gott sei Dank raus, seit vieler Zeit. So, wir machen mal hier unseren Pariser ab. Dann kriegen wir auch ein besseres Bild. Kommst du noch aus Förde, oder? Ich komme aus Hüngste, das ist gleich um die Ecke. Und was noch viel wichtiger ist, ich komme von YouTube, Foto Gustav. Ah, Ich berichte seit dem Abbruch. Hatte hier auch eine Fotoausstellung am Bauzaun. Die hing hier 2 Jahre und Okay. da habe ich den Abriss, den Rückbau dieses ehemaligen Steinkohlekraftwerks begleitet. Der Besucherstrom hält sich noch in Grenzen. Das ist sicherlich dem Werktag geschuldet und dem nicht optimalen Wetter. Damals bei der Kühlturmsprengung war das am Wochenende und schönes, klares, kaltes, angenehmes Wetter. Da waren ein paar hundert Leute auf der blauen Emscher Brücke. Hier sieht es nur nach wenigen professionellen Fotografen aus und nach wenigen Schaulustigen. Das war für die Vögel, ne? Und weil es so schön war, stellen wir den Schornstein nochmal auf und wiederholen das Ganze. Das war für die Vögel. Ja, so schnell kann es gehen. Nach nur 40 Sekunden ist der ehemalige weiße Schornstein, der nördlichste Schornstein, Geschichte. Die Schaulustigen, die Knipser, die Fotografen, die Profis, die Hobbymäßigen verlassen das Gelände und euch empfehle ich noch dran zu bleiben. Wir zeigen, sobald die Sperrung aufgehoben ist, noch Bilder vom Fallbett des einstigen großen Schornsteins.
Tag zusammen. Es ist Sonntag, der 21. Dezember, der 4. Advent. Und wir sind nochmal heute hier zurückgekommen in die Ahrstraße, um mal einen Blick zu werfen auf den ehemaligen weißen Schornstein der Rauchgasentschwefelung. Der ist ja am letzten Freitag gesprengt worden. Ich habe mich mal gerade in die Zukunft gebeamt. Ich wollte noch am Freitag hin, aber die Sperrung hat noch eine ganze Zeit gedauert. Dann war es schon zu schlechtes Licht. Heute ist natürlich besseres Licht. Wir werfen gleich mal einen Blick auf das Fallbett und sehen, wie der weiße Riese dort zu liegen gekommen ist. Es sind 12.000 Tonnen Material, jetzt in der Zwischenzeit zu recycelndes Material. Der überwiegende Anteil wird laut RWE recycelt. Das Ganze wird ungefähr 3 Monate dauern und wird, glaube ich, auch abtransportiert. Kommt mit, ich nehme euch mit auf einen Blick auf das Fallbett und dann sehen wir mal, wie der Schornstein dort zur Ruhe gekommen ist. Die Drohnenaufnahmen haben bestätigt, dass der Schornstein so ziemlich am linken Rand aus seiner Fallrichtung aus gesehen zum Liegen gekommen ist. Also so an der Grenze des Fallbetts. Bis auf die Wiese, die gegenüber der Ahrstraße liegt, sind einzelne Äste geschleudert worden, wahrscheinlich aufgrund der Druckwelle. Hier im kleinen Waldstück, hier mal ins Gegenlicht, hat es ein bisschen Kollateralschaden gegeben. Die Druckwelle hatte doch viel mehr Kraft, als ich das ursprünglich mir hätte vorstellen können. Wir sind hier auf der Ahrstraße und es gibt nach wie vor Interesse. Die Leute machen einen Sonntagsspaziergang und schauen vorbei, was sie so sehen können von den Resten des ehemaligen weißen Schornsteins am Nordrand des Kraftwerks Wörde. Offensichtlich sehen wir auch, dass es ein bisschen Kollateralschaden gegeben hat. Die Druckwelle hat doch einiges am Buschwerk zerstört, auch über die Ahrstraße hinweg. Sehen wir, dass die Äste geflogen sind bis in die benachbarte Wiese. So, ich beame mich zurück in den Freitag. Dort gibt es noch die Abmoderation und den einen oder anderen Hinweis und das ein oder andere Dankeschön. Vielen Dank für eure Aufmerksamkeit. Ciao. So, mal gucken, dass wir mal was vom Turm drauf kriegen. Welchen? Kommt man dicht daneben nicht. Ja.
Hallo Uwe. Und der Turm ist weg, ne? Nicht nur durch deinen Kopf, sondern er ist tatsächlich komplett weg. Und das ging wieder so schnell. Ja, wir haben ja seit 9 Uhr gewartet. 3 Stunden haben wir ausgeharrt, aber es war gut. Wir haben uns prima unterhalten. Ja, und dann gab es einen Knall und das Ding zack, fiel um. war er weg. Mal gucken. Ich habe Highspeed-Aufnahmen gemacht, unter anderem. Und auch ein Video. Bin gespannt, wie das nachher wird. Bin ich auch sehr gespannt, weil wir tauschen uns ja nächste Woche aus. Wir haben uns ja für Anfang nächster Woche verabredet. Kurz vor Weihnachten machen wir noch einen Datentausch. Ja. Ein bisschen vernetzen. In diesem Sinne, ciao ihr Lieben. Ciao. Gut. Und erfolgreich? Ja, ich denke schon. Ja. Wir sind zufrieden. Aber das hat durch den Boden so durchschlecht, ne? Genau, ich ich hab's also auch wirklich. Jetzt kommt da zum guten Schluss noch fast die Sonne raus. Ja, danke, dass ihr bis hierher zugeschaut habt. Lasst gerne einen Kommentar da. Über ein Like und ein Abo würden wir uns natürlich ganz besonders freuen.